Las Vegas. Mir geht es eigentlich richtig gut, muss ich sagen. Ich habe zwar Polyneuropathie, wissen wir ja, aber das äußert sich bei mir relativ wenig, muss ich sagen. Ich bin also immer noch fit, kann gut gehen und das ist alles super. Also für mein Alter ist das prima. Jürgen Drews macht Urlaub in Las Vegas. Kaum zu glauben, nächstes Jahr wird er 80. Als Teenager fängt er an zu singen. Vom Jazz über Rock und Pop landet er beim Schlager. Auch in Las Vegas gastiert er. Mit dem ZDF Sommergarten im noblen Luxor Casino vor 26 Jahren. Ich kann mich noch erinnern, dass ich da mit zitternden Knien reingegangen bin und auch auf die Bühne gegangen bin. Und da waren auch viele Deutsche und die Amerikaner und Amerikanerinnen haben da interessiert zugehört. Hab aber auch englischen Song dabei gehabt, Don't Want Nobody. Da sind sie ganz ausgeflippt, dass ich überhaupt in Englisch singe. Don't want nobody. Englisch singt Jürgen Drews schon immer. Bei den Les Humphreys Singers in den 70ern und auch für eine Solokarriere in den USA Mitte der 80er Jahre. Can't live if living it without you. Wenn ich hier aufgewachsen wäre, wäre ich hier gut zurechtgekommen. Weil ich ja mehr so ein Typ bin, der Showbusiness liebt und auch im Showbusiness immer tätig war. Und das hättest du wahrscheinlich da auch gemacht. Ich wäre irgendwo gelandet, hätte da gesungen. Vielleicht hätte ich sogar einen Hit geschafft. Weiß man ja alles nicht. Jürgen Drews hat einen ausgeprägten Faible für die USA. Der Fantasie und Kreativität sind hier keine Grenzen gesetzt. Besonders in Las Vegas, der Hauptstadt des Glücksspiels, wird in allem maßlos übertrieben. Daran jedoch kann sich Jürgen Drews sehr schnell gewöhnen. Las Vegas hat schon Energie, muss ich sagen. Das ist halt Rummelplatz für jedermann. Ich bin ja nun auch noch den Ballermann gewöhnt. Und der Ballermann ist manchmal härter als hier Las Vegas. German Gemütlichkeit hingegen gibt es seit 20 Jahren in der Wüstenstadt. Tochter Joelina und ihr Freund Adrian begleiten Jürgen Drews ins Hofbräuhaus, lassen sich zu zünftigem Essen und Blasmusik überreden. Als die Stimmung steigt, ist auch Jürgens Bühnenabschied vergessen. Und das duftet. Darauf habe ich mein Leben lang gewartet, dass ich einmal in Las Vegas ein Bit im Cornfield singen kann. Thanks a lot. Die Deutschen und Hofbräuhaus, das passt für Amerikaner zusammen. Ich hörte immer diese deutsche Musik, das hat mich erinnert an meine Zeiten, wo ich halt auch auf der Bühne stand und so mit der Musik nicht so unbedingt zurechtkam. Aber ich dachte, naja, das ist ja ganz lustig, als Partymacher im Zentrum zu stehen. Auf dem Las Vegas Strip ist Jürgen Drews gefühlt ständig im Zentrum, umringt von überraschten Urlaubern. Sein Ruhm und die Musik lassen ihn einfach nicht zur Ruhe kommen. Ich will noch einen riesen Hit machen. Ich habe ja mindestens 200 Lieder liegen bei mir zu Hause. Es kann ja sein, dass da noch ein Hit rumfliegt und ich auf einmal auch im hohen Alter noch einen Hit habe. Ja, wie geil wäre das denn? Ja, wäre doch toll. Ach, Onkel Jürgen, ja, liebt er denn noch? Ja, er hat einen Hit. Ja, das wäre doch ein Hammer. Nun geht es für Jürgen Drews erst einmal anders hoch hinaus. Tourguide René Meinert erfüllt ihm diesen Wunsch. René? Ja? Jürgen heiße ich mit Vornamen. Willkommen in Las Vegas. Ja, danke. Und ich bin ganz aufgeregt. Einsetzen. Der Pilot ist da. Also, tschüss. Ein Abschied, der keiner ist. Jürgen Drews ist immer für Überraschungen gut und während er munter über Las Vegas kreist, den Sonnenuntergang genießt, schmiedet er bestimmt schon die nächsten Pläne.